Meine Schwester ist schwanger. Du hilfst mir echt in dieser Zeit. Kann es kaum erwarten, Vater zu werden kleiner als drei. Herzlichen Glückwunsch, herzlichen Glückwunsch. Wenigstens bleibt es in der Familie. Wenigstens bleibt es in der Familie. Ey, ich hätte so keine Lust, jetzt ein Kind zu bekommen. Gar nicht. Null. Oh mein Gott.